deutsches Märchen. Die alte Straßenlaterne. In einer belebten Straße, an einer ruhigen Ecke, stand ich als alte Straßenlaterne. Ich stand hier schon seit Jahren und habe alles vorbeigehen sehen. Sowohl Menschen als auch Zeit. Im Laufe der Zeit habe ich so viele Dinge gesehen. So viel Freude, so viel Glück, etwas Traurigkeit. Trotzdem würde ich nichts ändern wollen. Ich erinnere mich an alles. Die Kinder haben in meiner Nähe gespielt und in der Wärme meines Lichts Bücher gelesen. Freunde trafen sich nach Jahren. Sie hatten sich nie vergessen. Als der Zirkus in der Stadt war, tröteten die Clowns und die Jongleure stürzten. Und dann sie. Sie sang, während sie im Schein meines Lichtes tanzte. Mir war, als würde sie nur für mich tanzen. Und eines Tages brachte sie jemanden mit. Sie tanzte, während er Gitarre spielte. Sie küssten sich und tanzten zusammen. Eines Nachts bat er sie unter meinem Licht, ihn zu heiraten. Sie weinte und dann sagte sie ja. Nach dieser Nacht sah ich sie nicht mehr so oft tanzen. Man sagt, meine Zeit sei gekommen. Zeit für mich, ersetzt zu werden. Ich hoffe, dass es nicht stimmt. Ich wünschte, es wäre nicht wahr. Ich fürchte, es ist an der Zeit, sie zu ersetzen, mein Liebling. Man wechselt jetzt auf Gaslampen. Gewiss können wir etwas für sie tun. Sie war doch die ganze Zeit bei uns. Sie ist fast ein Teil der Familie. Was wird mit ihr passieren? Nun, das weiß ich nicht. Vielleicht holt man sie ab, um sie einzuschmelzen, aus ihr etwas Neues, Glänzendes zu machen. Ich möchte nicht, dass etwas anderes aus ihr gemacht wird. Ich möchte, dass sie so bleibt, wie sie ist. Mach aus ihr etwas Neues. Und sie wird nicht mehr sein, was sie war. Können wir nicht etwas tun? In Ordnung. Lass mich sehen, was ich tun kann. Vielleicht kann ich sie überzeugen. Ich verspreche wirklich nichts, aber ich will alles versuchen. Danke. Ich danke dir sehr. Sie werden es versuchen, kann ich hoffen? Er sagte, er will versuchen, mich hier zu behalten. Ach, wie schön. Dieser Mann und diese Frau haben ein Herz, so groß wie der Mond. Vielleicht habe ich noch eine Chance. Ich muss es meinen Freunden erzählen. Die sollten eigentlich schon da sein. Glaubst du, das ist ein guter Zeitpunkt, um mit ihr zu reden? Ich weiß es nicht. Ich dachte, du wüsstest das. Warum denkst du, ich würde das wissen? Warum sagst du so etwas? Hä? Was denkst du, dass du bist? Na, willst du mich ärgern? Dir werde ich zeigen. Tu das nicht, du kleines, stinkendes Stück. Meine Herren, hört jetzt auf zu streiten. Ich habe gute Nachrichten. Ich kann noch gerettet werden. Sie werden es noch einmal versuchen. Es gibt Hoffnung. Könnt ihr das glauben, dass noch alles gut wird? Hurra! Hurra! Unsere Freundin verlässt uns nicht. Unsere Freundin bleibt hier bei uns. Hurra! Hurra! Unsere Freundin verlässt uns nicht. Unsere Freundin bleibt hier bei uns. Siehst du, ich habe es dir gesagt. Am Ende wird alles gut. Warte mal kurz. Das habe ich dir gesagt. Wie kannst du nur sagen, dass du es gesagt hast, wenn du weißt, dass ich es gesagt habe? Mein Lieber, du lügst. Ich habe das gesagt. Du hast gesagt. Genug, meine Freunde. Das ist nicht die Zeit zum Streiten. Ihr müsst aufhören. Psst, da kommt die Frau des Stadtrats.
Wie viel haben wir gemeinsam erlebt, alte Freundin? So viel hast du schon durchgemacht. Nacht und Tag, Freude und Traurigkeit, Krieg und Frieden. Und immer hast du dort gestanden, allem widerstanden. Erleuchtest immer noch unseren Weg und teilst die Wärme deines Lichts. Wie können wir dich gehen lassen? Wir halten dich in Herz und Seele. Mein Liebling, ich habe leider traurige Nachrichten. Ich konnte sie nicht überzeugen, sie hier zu lassen. Sie haben gesagt, dass sie morgen abgebaut wird. Heute Nacht wird ihre letzte Nacht sein. Das darf nicht sein. Es muss einen Weg geben. Ich habe alles versucht, meine Liebe. Es tut mir leid. Das ist so unfair. Ich hatte die Hoffnung, aber nun nicht mehr. Das tut uns leid. Wir wollen dich nicht gehen lassen. Ich euch auch nicht. Aber es ist soweit. Das ist das Ende für mich. Von welchem Ende sprichst du? Es gibt kein Ende und kein Anfang. Wir sind für immer liebe Freunde. Oh, oh. Was ist... Oh! Gebt Acht, ihr beiden! Du hast nichts zu befürchten, Freundin. Denn du hast mich und diese beiden Spaßvögel. Hey, hey! Kluge und witzige Freunde! Die auch Spaßvögel sind! Stimmt! Stimmt! Also gut, du hast sie und mich und unzählig andere, deren Leben du berührt hast, die sich in deinem Schein gewärmt haben. Sie werden sich an dich erinnern. Du wirst für immer weiterleben. Das ist wahr. Aber die Erinnerungen. Was ist mit den Erinnerungen an sie? Ich kann sie nicht einfach vergessen. Ich verstehe. Und ich will dir ein Geschenk machen. Wenn der Stadtrat ein letztes Mal dein Licht auslöscht, werde ich kommen und dir durch den Sinn wirbeln. Jede Erinnerung aus ihm entfernen, damit du nicht den Schmerz und die Qual des Erinnern hast. Wäre das ein gutes Geschenk für dich? Das wäre es. Was für ein großzügiges Geschenk du mir geben willst. Hast du mich denn vergessen? Deinen alten Freund, den Mond. Du und ich machen dasselbe für viele Menschen rund um die Welt. Beleuchten ihren Weg in der Dunkelheit, damit sie wissen, dass da immer jemand über sie wacht. Niemals, mein Freund. Du hast mir gezeigt, wie das geht. Ich schätze alles, was du getan hast. Das ist gut. Ich habe eine besondere Überraschung für dich. Ich habe ein Geschenk zusammen mit weiteren Freunden, der Wolke und den Sternen. Hallo, meine Freundin. Ich habe es geliebt, dich jeden Tag zu sehen, wie du den anderen leuchtest. Mein Geschenk an dich ist der Regen. Damit du dich frisch fühlst und er dir die Tränen abwischt. Danke, mein Freund. Das ist wunderschön. Und auch dieser Regenbogen ist für dich. Oh, wie gerne sehe ich den am Himmel. Vergiss mich nicht, alte Freundin. Das ist für dich, damit du diese Nacht niemals vergisst. Was ist es? Ich kann kaum erwarten, es zu sehen. Hier, für dich. Das ist alles für dich, meine liebe, liebe Freundin. Macht dich das auch alles ein wenig hungrig, Kumpel? Meine lieben Freunde, ich liebe euch alle. Danke dafür. Du musst
musst uns nicht danken. Du musst uns nicht danken. Du musst uns nicht danken. Du musst uns nicht danken. Wir lieben dich. Du wirst immer in unseren Herzen sein. Wenn ich glücklich bin, werde ich speziell für dich funkeln. Gute Nacht, meine Freunde. Es ist soweit. Ich kann es immer noch nicht glauben. Entschuldigung. Was ist denn hier los? Wir löschen ihr Licht, meine Dame. Sie wird ersetzt werden. Heute Nacht ist ihre letzte Nacht. Wie traurig. Ich habe so viele Erinnerungen hier. Auf Wiedersehen, alte Freundin. Auf Wiedersehen. Oh? Wo bin ich? Was sind das für Geräusche? Oh, meine Güte. Mein alter Freund. Alle meine Freunde. Oh, und kleine Freunde. Du hast doch nicht gedacht, ich würde dich vergessen. Wie wäre mein Leben ohne dich verlaufen? Oh, vielen Dank. Danke euch allen.